So, ich habe eine Frage an dich. Was steht zwischen 1 und 3? 2. Nochmal. Was steht zwischen 1 und 3? 2. 1, 2, 3. Was sonst? Verstehst du überhaupt die Frage? Was steht zwischen 1 und 3? 2. Allerletztes Mal. Was steht zwischen 1 und 3? 4. Was soll sonst zwischen 1 Vier. und 3 stehen? 1, 2. Und bist du eigentlich bekommen? Verstehst du das Nein. nicht? Was steht zwischen 1 Eins und 3? 1, 2, 3. 2. Was sonst? Nochmal. Was steht zwischen 1 und 3? Verstehst? Hör doch überhaupt zu. Hören. Hören ist clever. Allerletztes Mal, wirklich letztes Mal. Meine Antwort bleibt gleich, aber. Was steht zwischen 1 und 3? 2.